Uff, uff, uff! Uff! Was? Äh, ja Leute, ich hoffe ihr hört sich einfach gerade mal ein bisschen. Nö. Und jetzt nicht so wünsche ich halt einfach mal meine Hand hier, äh, oh ok, ne, das ist Grinch. Uff! Äh, ja auf jeden Fall, heute mal wieder ein neues City Video. Mit Jason Rabe. Jason muss ein Hubs, nein! Äh, ich zeig ihn aber nicht, weil ich glaub, er wird das nicht. Natürlich mal wieder hier illegal am Pfann. Uff! Wunderschön heute mal wieder. Uff! Uff! Naja, auf jeden Fall, äh, was gibt's zu sagen? Genau, das letzte Video ist schon ein bisschen länger her, wieder. Uff! Äh, auf jeden Fall habe ich, äh, jetzt, äh, das Bonn-Berf gekauft. Viel Wunsch! Und, äh, auch schon ein paar Fahrstunden gehabt, also der Führerschein geht voran, das heißt, äh, bald gibt's zu sagen, auch mal mehr Videos. Weil jetzt hier fahr ich ja noch ohne Führerschein, aber halt hier auch, ne? Fällt wegen von Leuten, die ich kenn, wo wir's dürfen, wo's Tieren juckt. Uff! Theoretisch hätten wir Badesachen mitnehmen können. Können wir gleich in die Oster hier gehen, ist ja anders, gell. Uff! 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 Ah, Digga, Lesko, Junge! Meine, Digga, Füße, Junge, anders dreckig, Digga! Ah! Ich fahr wie der Penner, Digga, übelst nackt! Lesko, Junge! Aber ich hab'n Helmand. Die Bullen können wir gar nichts. Außer, dass kein Führerschein hat, Digga! Lesko! Ah, Digga, sein Hauswurf hängt auch nur auf vorne am Krümmachfest. Oh, shit! Neutgut! Lesko, Digga! Uff, Digga, diese Muffet! Kuh, Digga! Kühe! Wir sind ja Kühe! Was geht, Digga! oh oh ich denk mal was als wenn die diese scheiß Kackhofe hört was ist? mal kurz weg willst du mit ins youtube video? man sieht mich ja nicht ah sie sind schon alle weg fährst du hier links lang? ja wir sehen uns dann die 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 die